Would you spy on your neighbors if you were forced to? This complex of buildings located in Berlin used to house the former East German secret police. Which methods did the East German spy service, the Stasi, use to observe and control the citizens of the GDR? I'm at the former Stasi headquarters here in Berlin to find out. The Stasi maintained control through a vast network of informants and intimidation. The former dictatorship effectively suppressed dissent. What happened behind these doors played a crucial role in the surveillance of the East German state. I'm going to show you some of the more interesting spying methods. And that included using hidden cameras and precise interrogation procedures. We'll also have a look at the former office of the Stasi chief, Erich Mielke. My guide today is Sven Behrendt, the managing director of the museum. He works to preserve the history of this building. What was the primary function of the Stasi? In der DDR war eine Partei an der Macht, die Kommunistische Partei. Diese Partei wollte alles entscheiden. Sie war dagegen, zu diskutieren über ihre Entscheidungen. Also die Staatssicherheit hat sichergestellt, dass es keine Überraschungen gab und dass die Partei ihre Entscheidung durchsetzen konnte. There were tens of thousands of workers, official and unofficial. Why was it so necessary to have such an extensive network? Das hat zu tun mit dem Konzept, das hieß das vorbeugende Verhindern von Straftaten. Also Widerspruch, Opposition galt als Straftat und sie sollten vorbeugend verhindert werden. One of the things used to hinder dissent was this unspectacular-looking truck. Sven, this looks like an ordinary vehicle to me, like an old truck or a delivery truck, but this van has quite a bit of significance, doesn't it? Eigentlich ist es natürlich nur ein LKW, aber es ist auch ein Symbol. In solchen LKW hat die Staatssicherheit jedes Jahr mehrere tausend politische Gefangene transportiert. Okay, so this was a transporter for prisoners. Richtig. People who were already in prison. They weren't just picked up off the street because they were political dissidents. Sie waren zu dieser Zeit meistens Untersuchungsgefangene. Im Englischen sagt man, glaube ich, in custody. My impression was that people were being picked up off the street and stuck in here. Das passierte, aber sie wurden niemals direkt von der Straße in dieses Fahrzeug gebracht, sondern auf der Straße wurden sie in normale PKWs, in normale Autos gesteckt. Okay. Oh. Oh no. Und dann fand die Kontrolle durch dieses kleine Fenster statt. Und dafür konnte das Licht an- und ausgeschaltet werden, aber normalerweise war das Licht aus. This truck might look nondescript, but the feeling inside this vehicle was claustrophobic and anything but comfortable. Very interesting. By the time the Berlin Wall fell in 1989, the Stasi had around 91,000 full-time employees and approximately 189,000 unofficial collaborators, perhaps even more. They spied on their colleagues, friends, and sometimes even their spouses. So, Sven, you were just telling me there were actually secrets within secrets in this building. Ja, das ist vollkommen richtig. Vor kurzem erst entdeckt, dass in der Wand eine Kamera versteckt war, vor vielen Jahrzehnten, 1966. Und aus diesem Loch heraus wurden Mitarbeiter der Staatssicherheit beim Händewaschen fotografiert. Wir wissen noch nicht warum, aber hier kann man eine ganz typische Methode der Staatssicherheit bei der Informationsbeschaffung sehen, nämlich das Verstecken von Videokameras oder Fotoapparaten, um Informationen zu gewinnen. Surveillance, intimidation, imprisonment were usual methods of the Stasi, as well as a word that stands out is Zersetzung. What does that mean exactly? Zersetzung bedeutet im Englischen sowas Ähnliches wie decompose, also etwas in seine Bestandteile zerlegen, zerstören, lähmen, ausschalten. Das sind alles so Wörter der Staatssicherheit. Why would this be a reason to pull somebody in? Diese ganze Erscheinung dieses jungen Mannes galt als asozial
Und sie orientierte sich an westlicher Jugendkultur und schon deshalb war sie feindlich. Even if he wasn't intending to do anything. It was just an expression of who he was, but that was too much. Ja, in der Tat, denn damit beginnt das Problem. Ein Punk auf einem Dorfplatz ist für alle sichtbar die Verweigerung, fehlende Disziplin. Und das kann ja auf andere junge Menschen überspringen. One of the things I find more interesting is this Geruchskonserve, or rather this scent jar, which contains a rag with someone's scent on it. And this was one of the more unusual methods I find to find someone that might have been a so-called enemy of the state. Die Idee dahinter ist, dass jeder Mensch einen unverwechselbaren Körpergeruch hat. Und dieser Geruch kann von Hunden, zum Beispiel Schäferhunden, sehr gut differenziert werden. Das heißt ja auch Geruchsdifferenzierung. Okay, but you'd have to get it from me first. Stellen wir uns vor, du kommst aus West-Berlin als Amerikaner nach Ost-Berlin in die DDR. Du hast dort vielleicht einen Freund und besuchst ihn. Und die Staatssicherheit hat den Verdacht, du bereitest eine Flucht vor. Dann hätte man in West-Berlin, wo du dich sicher fühlst, wäre man mit Agenten in deine Wohnung gegangen, wenn du nicht zu Hause bist, und hätte mit einem Tuch, das hätte man in dein Bett gelegt. Wait a minute. People would break into my apartment without me knowing Das war möglich, ja. and put this in my bed. Oder wo auch immer dein Geruch sein kann. But if I were living in West Berlin at the time, I would have been living in a free democracy. How was that even allowed? How would they have been able to get there and get into my apartment? Erlaubt war das natürlich nicht. Das waren Agenten, die außerhalb der DDR gearbeitet haben, im Operationsgebiet, wie das hieß. Ja. Und die haben das illegal gemacht. Dabei durften sie sich nicht erwischen lassen. The man largely responsible for this massive state-sponsored spy operation in East Germany was Erich Mielke. Ja, hier hat der Minister für Staatssicherheit gearbeitet, Armeegeneral Erich Mielke. Und er war auch gleichzeitig Mitglied der Parteiführung. Das Wesen der Staatssicherheit geht ganz stark auf Erich Mielkes Vorstellung von der totalen Kontrolle zurück. What happened to him when the wall fell? Er wurde verhaftet und wegen des Mordes angeklagt, den er 60 Jahre zuvor begangen hatte. Wegen 30 Straftaten wird ermittelt, unter anderem Korruption und solche Sachen. Und er wurde dann verurteilt zu 6 Jahren Gefängnis und kam dann aber nach wenigen Jahren wieder frei und starb im Altersheim als freier Mann. Okay, where are we going now? Wir gehen jetzt in einen Raum, der sich beschäftigt mit der Erziehung von Kindern und Jugendlichen in der DDR. So Sven, you were also a part of this system as a teenager or as a youth. Tell me a little bit more about that. Ja, ich gehörte zu den Kindern und Jugendlichen, die von Anfang an sich eingefügt haben in die Diktatur. Das fing so mit 2, 3 Jahren an. Als Kind wiederholt man einfach. Es gibt natürlich störrische Kinder, aber das war ich eigentlich nicht. Sondern man geht den Weg, den die Eltern einem zeigen. Und diesen Weg bin ich gegangen. Ich bin also Mitglied der kommunistischen Kinderorganisation geworden und auch der Jugendorganisation und wurde dafür belohnt. What's this? Okay. Musik, ein sozialistisches Lied. Sag mir, wo du stehst. Auf der Seite der Feinde oder auf der Seite der Freunde? Darum geht es. When the wall came down, no more socialism here. You're 15, the world, you know, the future is standing before you. How did you handle that? How did you handle that transition as a young teenager? Wie üblich, wieder durch Anpassung. Man tut, was man tun soll und was man tun kann. Vieles musste man nicht mehr tun. Das war vorbei, die Organisationen wurden aufgelöst. Aber letztlich haben wir uns wieder eingefügt in die neue Zeit, die neuen Regeln gelernt, wieder versucht, gut zu sein und erfolgreich zu sein. So you met up with that punk and you got his outfit and you started to dress like him? Das war niemals mein Stil. On January 15, 1990, after the fall of the Berlin Wall, demonstrators took over the former headquarters to end its operations and save files from being destroyed. Today, the site serves as an educational center. So many young kids don't have any
qualms about putting their private information out there. How do you feel about that? Ich würde heute das nicht beurteilen mit meinen Maßstäben von vor 40 Jahren oder in meinem Alter, sondern ich glaube daran, dass jede Generation wieder ihr Verhältnis findet zur Umwelt, zu Privacy. Und ich glaube auch, man verurteilt die jungen Menschen zu früh. Man wird sehen, wie sie sich entscheiden. Wow, what a day. I can honestly say that I am astounded by how extensive the spy network was. It leaves you feeling a little bit paranoid, to say the least. Now, I also can honestly say I really don't know what I would have done if I had lived under such a system. What would you do? Leave your comments in the comment section below.